Aber schon langsam dürfts mal klar werden mit den Gegnerwellen. Das wird jetzt ein wenig öde. Ja? Was? So wissen, dass dich nichts aufhalten kann. Also... Außer mir. Jetzt gehts los. Ich hab kurz den Gegner, werde ich ihn immer kapieren. Hast aber schon verloren. Sieh dich um! Ja, so langsam nie geht. Was tut's denn jetzt? Gut, bei Fähigkeiten go nix. Guck mal. Ja. Oh oh, ich steh mitten dran. Äh, was ist denn jetzt wieder? Ja. Hä? Meine Fresse. Guck mal. Jetzt kann ich... Ich weiß nicht, welchen Korridor es jetzt nimmt. Hä? Wo denn? Direkt am Rand, diese Scheiße. Ja, mach. Ja, wenns wieder ihr Flugding macht, dann müsstet ihr eigentlich genug Zeit haben. Oh ja, das kann ich hinhören. So schnell rausgehen. Boah, genau. Im Fliegel geht, bitte. Wie? Jetzt ist nur einige Mal durch. Schau, wo... Oh. Uh. Ah, so nein Gut, da muss ich ehrlich sein Also anscheinend bin ich zu blöd, dass ich erkenne, du kommst Ja, da musst du gut auf die Kreise schauen Was nicht skrikt, oder wie? Oje, was nützlich Ach, hab die gerne da? Nein, Mann Doch, was halt noch schwer Ja, na Ja Also da bin ich da nicht wirklich eine Hilfe Ja, dann machen wir da wenigstens eine Ablenkung Jetzt macht es schon drei von dem Scheiß Wurde die Geronken vielleicht ziehen, oder? Ach, dass man nicht aufspasst Nee, Death Ja Ja Ja. Ja, Viecher. Die Legenheit ist günstig. Oh, aus dem Ding raus. Oh, haben wieder draufgerissen. Sofort wieder eine auf dem Fotzen. Ja, sehr schön. Oh, ich... Stell's runter. Ja, haben wir schon mal probiert. Aber auf niedrigste. Okay. Jetzt, äh... Die Frage ist nicht, ob's umschuldet dann. Oder ob's würde... Zur Notstopper... Zur Notstopper, nein. Okay. Ja, dann schauen wir mal. Aha. Berauschend. Ja, ja, berauschend. Ja, ja, berauschend. Du kannst versuchen, mich zu besiegen. Hast aber schon verlor. Sieh dich um! Ich weiß nicht, wie man die Dinger ausweichen soll. Das weiß ich nicht. Ich geh nicht. Ich roll mich halt aber hin und her. Und geht seine Gamosen. Und geht seine Gamosen. Wir haben einen Schatz wieder. goodach, aber wir haben einen Schatz wieder. O-O-O-Schatz wieder. Wir haben einen Schatz wieder. Oh na, schießt es wieder. Ja. Entweder liegt man mir. Vielleicht wäre es blöd. Keine Ahnung. Ach, ich spiele die frische Wurzeln. Ich spiele die frische Wurzeln. Ja. Ich spiele die frische Wurzeln. zack Ah, die ist wieder. Ah, stimmt aber nicht, ist alles auch gut. Ah, das war's, das war's, das war's. Ah, das war's, das war's. Ah, das war's. Ah, das war's, das war's. Ah, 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 shit. Ah, das war's. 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 ja ja jetzt ist es gut zu viel geworden naja, also, heute reicht es mir geht es noch leichter? ja schon, aber das mag ich nicht mehr die ganzen Edge so weit ja, war mir leichter? oder zweimal leichter? mit deinem Finger schon weh dann der Arme geht noch, komm mhm aber auch sehr leicht ja, dass ich nicht so blöd da stehe so, so und das letzte Ball da noch ja, dann klauen es mal ja, wo es übertreiben muss am Schluss 20 naja ich merke, ich merke, ja, ja du kannst versuchen nicht zu besiegen hast aber schon verloren sieh dich um ja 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 Oh, da gibt es einen Schutz. Achso, nein, das bist du. Hey, aber du verlangsamst die Kugeln von hier. In dem Feld. Das kann nicht so schlecht werden. Ja. Oh, da gibt es einen Schutz. Oh, da gibt es einen Schutz. Aber die wird tatsächlich verlangsamt jetzt. Oh, das hat meine Fähigkeiten gekettet. Oh, da gibt es einen Schutz. Das war's für heute. Das bist du. Du stehst schon wieder drin. Das ist so. Ich war hier grad nachgeladen. Das ist so. Das ist so. Das ist so. Ich rolle aber einfach nur rum. Ja, da bin ich zu langsam. Ja, da bin ich zu langsam. Ja, da bin ich zu langsam. Ja, okay. Oh, da kommt nochmal hin. Na ja, jetzt haben wir es. Na ja. War auch sogar goldenes. Ja, war halt eh nicht so schlecht gewesen. War halt wahrscheinlich ein bisschen besser von der Beute. Schauen wir mal, was zum Song hat. Warte, spürst du sie nicht? Die Macht, die dich durchströmt? Das war schon immer dein Schicksal. Wir sind die Götter des Planeten. Nein, nur ich. Ja. Ja. Es tut mir leid. Versuch's. Es wird dich vernichten. Lass es. Los! Du bist zurück. Wir können nicht in Frieden leben. Sie könnten. Du sahst, was aus mir wurde. Und ich sah dich loslassen. Du bist zurück. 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 Du bist zurück.